Moin Leute, willkommen zum neuen Video. Und ja, ihr lest schon im Titel, heute geht es um den Soundcheck von der Radical Racing Komplettanlage. Habe ich nämlich schon öfters mal in den Kommentaren gelesen, dass ihr sowas sehen wollt, und hier ist er. Viel Spaß! So Leute, also ich erzähle euch kurz mal, wie das hier jetzt abläuft. Nämlich einmal mache ich hier im Stand einen Soundcheck, jeweils mit DB-Killer, Racing DB-Killer und ohne DB-Killer, und anschließend, hier ist eine kleine Gerade, machen wir einen Flyby. Das Flyby wird mit dem Original GoPro Mic, also der Sound wird mit dem Original GoPro Mic gefilmt, und die Szenen hier im Stand werden mit einem externen Mic gefilmt. Also der Sound wird so aufgenommen. Anfangen tun wir mit DB-Killer, originaler DB-Killer. Die Verjüngungsmutter ist auch noch drinnen, und jetzt fangen wir einfach mal an. So Leute, habt ihr gerade gesehen, ich habe gerade DB-Killer gewechselt. Jetzt ist der Racing DB-Killer drin, noch immer ohne Cut. Und jetzt wieder mal im Stand mit dem Mic und dann wieder das Flyby. Jo Leute, habt ihr gerade gehört? Wie findet ihr den Sound? Ich finde ihn einfach Bombe mit Racing DB-Killer, da ich da auch noch immer die komplette Leistung habe. Jetzt
komplett ohne die B-Killer, extrem krank laut. Und ihr habt auch gesehen, manchmal geht der DB-Killer nicht so leicht raus mit dem Ring. Habt ihr gerade gesehen. Also probiert es einfach ein paar Mal, falls ihr nicht rausbekommt. Und ja, jetzt nochmal Soundcheck, dann noch ein Flyby und am Ende sage ich noch ein paar Worte über den Radical Racing. So Leute, das war's jetzt mit dem Video. Hoffe, es hat euch gefallen und hoffe, euch gefällt auch mal eine andere Perspektive. Nämlich, ich wollte noch ein paar Sachen über den Radical sagen. Er ist einfach nur geil und ich wollte mich auch nochmal bei Radical Racing bedanken, dass mich die einfach mal bei Instagram markiert haben, und finde ich ja nicht selbstverständlich. Und die Komplettanlage lohnt sich auf jeden Fall für das, was sich kostet. Und hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns dann im nächsten Video. Schaltet wieder ein und Peace out. Ciao, ciao.